Redding! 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 Robinson! Freut mich, Sie kennenzulernen. Eins, zwei, rap! Du warst gut. Du hast es echt drauf. Danke, danke, Mann. Mach weiter so. Du kannst eine große Nummer werden. Ich wollte fragen, ob ich öfter für Sie arbeiten kann. Ich hab nur was an den Wochenenden. Springst du da nicht anderen Typen ins Gesicht? Trinkst du ein Bier mit mir? Ein Bier? Hast du nicht eine Tochter? Ich habe eine Tochter. Die steht nicht besonders auf mich. Ruf sie an. Was willst du von mir? Ich bin ein ausgebranntes Wrack. Und ich hab's verdient, allein zu sein. Ich will nur nicht, dass du mich verachtest. Zwei Wörter. Rück. Kampf. Bin dabei. Mit ein bisschen Glück könnte es mein Ticket zurück an die Spitze sein. Die Achtziger waren, das waren die Besten. Guns N' Roses. True. Ja, bis dieser Cobain kam und alles kaputt gemacht hat. Die Neunziger waren schrott. Die Neunziger waren schrott. Weißt du, da draußen ist der einzige Ort, an dem ich wirklich verletzt werde. Ich halte zu dir. Okay, ich hab fast alles verloren, was ich liebte. Und was mich geliebt hat. Und ne Menge Leute haben mir gesagt, dass ich nie wieder in den Ring steigen würde. Aber die Einzigen, die mir sagen dürfen, wann es für mich vorbei ist, das sei ihr. Pass mal auf, was hältst du davon? Hä? Könnt ihr hinhauen. Kommen Sie.